Servus, Leit, ich bin's widder, eier Loisl. Und ich bin der Papa. Ihr habt's mich gewiss schon vermisst, gell? Wieso? So lang warst nicht weg. Jo, die Kamerafrau hat kränkelt. Mei, oh mei, oh mei, echt a Kreuz is des. Und jetzt halt, weil ich ja nix zum Tor gehabt hab, dann hab ich jetzt a bissl ausgemisst. Und da hab ich jetzt en Fisch gefunden. Das is genial. Schau, dieser Fisch, den hast du mir hergeschleppt. Ja, en Tomatenfisch, Papa, der is erst 2008 abgelaufen. Den kannst noch einwandfrei essen. Bist bescheuert? Ich ess doch keinen Fisch, der 2008 abgelaufen ist. Jo, da fehlt sich gar nix, da fehlt sich gar nix. Den kannst schon essen, is a guter Tomatenfisch. Auf gar keinen Fall. Jo, schon. Ich hab dir aber was mitgebracht, Loisl, das passt zu deinem Fisch. Brezenstangerl. Ja, Brezenstangerl. Brezelino. Ja, aber ich ess den Fisch net, ich bin ja net verrückt. Aber Papa, du magst ihn aa net essen. Na, ich ess den nicht. Du, da hab ich a Idee. Ich ess den Brezelino. Ja, den kannst dann schon essen, aber wegen Fisch hab ich a Idee. Mer darf nix verkommen lassen. Nix verkommen lassen. Jens Lupo! Jens Lupo! Was is denn? Jens Lupo, ich hab was Guts für di. Was denn? Ich hab was ganz was Guts gefunden. So was hat's in der DDR gar net gegeben, net. En guten Tomatenfisch. Von Nixe. Ja, is des net lecker? En guten Tomatenfisch. Sieht doch gut aus. Was ist damit? Ja, gar nix. Wir wollen dir den schenken und auch noch das A Brezelino kannst aa noch dazu haben. Ja, ich mach dir gleich auf. Wir wollen ja, dass dir gut geht, gell? Eben. Ich erinnere mich da an die Weißwürst. Wieso die Weißwürst? Die schleimigen. Die in der grünen Tunke waren. Hast du auch überlebt, oder? Ja, aber meine Hautfarbe war früher rosig rosa, ne? Na ja. Also heit werd's gewiss dunkelgrün. Eben, du wirst bestimmt nicht rosa. Nein, nein, also mit dem Fisch, da fehlt sich ja nix, gell? Da fehlt sich nix. Die Dose ist zu und es ist keine Bombage. Ja, eben, da fehlt sich nix. Und was ist denn das für eine Zahl da drauf? Welche Zahl? Da. Ich seh da nix. 2008. 20.8. 2018, bis 2018 is er noch haltbar. Na, 2018 is aa schon abgelaufen. Bei 2028, mein ich, 2028. Ja, und schau, so eine Brezenstange kriegst auch. Mei, is das a Luxus. Das is halt ein Festessen für dich. Ein Festessen. Das klingt mal eher nach einer Challenge. Na, na, na. Soll ich dann mal aufmachen? Wie viel Jahr is jetzt der drüber, ha? Schau dir. Also bisher, das is ja gar nicht so schlecht aus, sagen wir mal in Kamera, aber nicht so schief, nicht, dass das alles ausläuft. Ja. So, jetzt zeig ich euch mal, wie man das hier macht. Stellt den mal hin. Also wie viel Jahr is jetzt der abgelaufen? Ich weiß nicht. 2008 is er abgelaufen. Jetzt, Jens Lupo, jetzt iss nur mal. Ja. Prost. Ja, jetzt jubelt ein bisschen, feiert mit. Ostdeutschland! Ost, Ost, Ostdeutschland! Ost, Ost, Ostdeutschland! Jens Lupo, Jens Lupo. Iss den vergammelten Fisch. Ost, Ost, Ostdeutschland. Auf den vergammelten Fisch. Na, Jens Lupo, jetzt sieht man dich aber nimmer. Wo bist denn jetzt? Ich bin ja am Probieren. Warte. Ja, die Brezenstange, also das is jetzt aber nicht, dass ich da für Ostdeutschland jubelt. Die hab ich auch heute erst mitgebracht. Was is mit dem Fisch? Du musst schon in Kamera, Jens Lupo, sonst sieht man ja nix. Und? Ja. Ja. Nein, da fehlt sich nix. Wie viel Jahr is der abgelaufen? 2008? 2008 ist der gestempelt. Ja, wie viel Jahr sind das jetzt? 16. 16, ja, so alt bin ich noch net einmal. Und Jens Lupo, fühlst du dich gut? Naja, der Geschmack hat ein bisschen nachgelassen. Aber genießbar ist er noch. Also du frisst echt alles, oder? Er fischelt schon ein bisschen. Das ist ja Fisch, das gehört sich so. Das gehört sich so, das gehört sich so. Ja, das denke ich auch. Er fischelt ein bisschen. Jetzt kommt aber ein ekliger Fischgestank daher. Ah, pfui Teufel, jetzt muss ich gleich speiben. Ja. Ja, lass das schmecken, gell? Ost, Ost, Ostdeutschland! Ost, Ost, Ostdeutschland! Ost, Ostdeutschland! Ost, Ost, Ostdeutschland! Ost, Ostdeutschland! Ja. Und das Ja, also nachher lass das schmecken, Jens Lupo, wo geht er denn hin? Da geht er speiben oder was? Jens Lupo!